Hallo meine Lieben und willkommen zu meinem neuen Video. Wie ihr seht, mache ich gerade tagtäglich ein neues Video hochladen. Denn das liegt daran, dass ihr mir Sachen in die Kommentare schreiben solltet. Das letzte Video, mein vorletztes Video, solltet ihr euch angucken, dann wisst ihr auch, worum es geht. Heute mache ich das wurde halt mehrmals gefragt, ob ich Clear Slime machen kann. Und dann habe ich gesagt, ja, wenn es so oft ist, dann mache ich es mal und dann fangen wir mal an. Also, dafür brauchen wir eine Schüssel. Meine Schüssel ist jetzt nicht so sauber, weil es ist meine Slime-Schüssel. Ist aber auch egal. Dann flinke Flasche von Uhu. Ihr müsst Uhu nehmen, sonst funktioniert das Ganze nicht. Etwas zum Umrühren. Ich habe jetzt einen Stift. Das ist auch mein Slime-Stift, wie ihr seht. Und Wasser. So. Ihr gebt erstmal so viel Kleber hinzu, wie ihr Slime haben möchtet. Ja. Leute, bei den Uhu-Kleber, ja. Ist immer so schwer, das auszupressen. Meine Katzen verunstalten da gerade was, weil die spielen gerade mit so einem Ball und mit so einer Kugel und mit einer Maus. Also keine echte Maus, sondern nur eine Spielmaus. So eine. So, ich glaube, das war's. Also, dann gebt ihr das Wasser hinzu. Und jetzt verrühre ich das Ganze. Und ihr seht schon, dass das Ganze schon eine schleimige Konsistenz wird. Und schon hier fester wird. Und stinkt das, Leute. Das stinkt so hart. Hi. Also, ich gebe noch mal Wasser hinzu. Wenn es zu viel Wasser ist, dann gebe ich noch mal Kleber hinzu. Okay. Okay, Leute. Ich gebe da noch ein bisschen von dem Kleber hinzu, von der flinken Flasche von Uhu. Mann, fokussiere her. So, das Ganze rühre ich noch mal um. Und wenn es genau diese Konsistenz hat, dann dürft ihr nichts mehr dazugeben.
denn dann ist es fertig. Was ist das für eine Scheiße? Das brennt voll in den Fingern oder in den Händen. So, dann müsst ihr... Boah, stinkt das, Alter. Dann müsst ihr das ganze Wasser von diesem Slime hier rauspressen quasi. Ja, und dann sehen wir uns gleich wieder. So, Leute. Sorry für meine Stimme. Sie ist jetzt nicht so gut, aber das ist mein Slime, mein Clear Slime. Und der glänzt auch mega schön. Also, das ist der beste Slime, den ich in meinem ganzen Leben gemacht habe. Bitte guckt mal, wie der glänzt. Und das ist Clear Slime, wie ihr seht. Also wenn das Ganze zusammen ist, sieht es aus, als ob das weiß wäre. Und wenn ihr das auseinanderzieht, Clear Slime, könnt ihr sehen? Das hängt alles noch an meinen Händen fest. Hier. Ich weiß nicht, was heute mit meiner Stimme los ist. Aber ist ja auch egal. So. Das war's mit meinem Video. Und was ich vergessen habe zu sagen ist, Scheiße, meine Stimme, Alter. Was wollte ich nochmal sagen? Achso, was ich vergessen habe zu sagen ist, wenn ihr das was wollte ich nochmal sagen? Kennt ihr das, wenn ihr irgendwas vergesst? Also, wenn ihr meine letzten Videos nicht angeschaut habt, dann schaut die bitte an. Und wenn ihr diesen Slime hier nachmacht, würde ich mich freuen, wenn ihr ein Foto schicken würdet. Und ja. Ich liebe den Slime, Leute. Also, ich verabschiede mich. Wenn ihr noch ein paar Videoideen für mich habt, könnt ihr das gerne auch in die Kommentare schreiben. Und wenn ich noch mehr Slime-Videos machen soll, gebt mir einen Daumen nach oben. Dann tue ich das gerne. Und wenn ihr mich noch nicht kostenlos abonniert habt, könnt ihr das gerne machen. Und ja, und ihr dürft diesen Slime hier nicht austrocknen lassen, sonst passiert das. Erkennt ihr den Unterschied? Erstens, er wird er wird grau und der war eigentlich weiß und er ist gummierig, sage ich mal, und den kann man fast gar nicht mehr boah, ist das so, und der hat hier so Dinger bekommen, hier die Dinger hier, die Pünktchen da, und ja, deswegen würde ich euch empfehlen, den hier in eine Schüssel
oder nee, in eine Schüssel, nicht in eine Schüssel, sondern in einen Behälter zu machen. Weil sonst habt ihr das ganz umsonst gemacht. Und dann sieht er so aus und geht nicht mehr zusammen. Ne? Und er wird gummirig. Also, wenn ihr den länger behalten wollt, dann tut ihn in einen luftdichten Behälter. Ich suche noch einen. Und dann sehen wir uns wieder. Ich tue den jetzt einfach hier in diese Box. Und wenn ihr den trocken geknetet habt, klebt er auch ein bisschen wegen dem Kleber natürlich. Ich habe mich entschieden, ihn doch mit Alufolie hier dann so umzuwickeln, weil er klebt dann und das will ich natürlich nicht. Also nicht in Holz oder so einlegen, sonst klebt er nämlich echt richtig. Wir hatten jetzt keine Alufolie, deswegen probiere ich mal, ob es hier dran klebt. Nein, klebt nicht hier dran. Deswegen tue ich es hier hin. Das ist meine Aufbewahrung, sage ich mal. Aber wenn euch das Video gefallen hat, dann gebt diesem Video gerne einen Daumen nach oben. Darüber würde ich mich sehr, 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 sehr freuen. Ja, und wenn ihr mich noch nicht kostenlos abonniert habt, könnt ihr das gerne machen. Wenn ihr kein Video von mir verpassen möchtet, könnt ihr gerne auf die Glocke drücken. Und wenn ihr noch Fragen oder sonst irgendwas habt, kann ich das gerne in meinem Video mitmachen. Ich nehme alle natürlich, egal was ihr schreibt. Und ja, ich wünsche euch noch einen ganz, ganz schönen Tag und bis bald. Ciao.